Reolink bringt die neue 2K-Version seiner beliebten Argus 3-Kamera auf den Markt, die Argus 3 2K. Dieses Video zeigt Ihnen den Lieferumfang und neue Funktionen, wie zum Beispiel intelligenter Alarm mit Personen-Fahrzeugerkennung und farbige Nachtsicht, die Sie auf dem Kameragehäuse sehen können. Im Karton befinden sich die Argus 3 2K-Kamera, ein USB-Kabel, eine Standhalterung, eine Sicherheitshalterung, eine Reset-Nadel, 2 Packungen Schrauben und Dübel, ein Gurt, eine Kurzanleitung, ein Überwachungsaufkleber und 2 Montageschablonen. Schauen wir uns an, was diese kabellose WLAN-Kamera mitbringt. Mit ihrem 2K 4MP Super HD Bildsensor liefert sie eine noch bessere Bildqualität. Dank der 2 Bewegungsscheinwerfer und 6 IR-LEDs kann sie auch bei Nacht 2K Farbbilder aufnehmen. Die 2K-Version verfügt über Personen- und Fahrzeugerkennung, die die beiden von trivialen Objekten unterscheiden kann, die unnötige Alarme auslösen könnten und sie nur im Notfall alarmiert. Mit dem eingebauten Mikrofon und Lautsprecher können Sie von überall aus Freunde begrüßen, mit dem Postboten sprechen oder Eindringlinge über die Kamera warnen. Ein Micro-SD-Kartenslot bietet bis zu 128 GB lokalen Speicherplatz, sodass Sie das Filmmaterial auch bei einem Netzwerkausfall speichern können. Diese 100% kabellose Kamera wird von einem langlebigen, wiederaufladbaren Akku betrieben, sodass Sie nie einen Stromausfall befürchten müssen. Und mit dem Reolink Solarpanel kann sie nonstop arbeiten. Da die Kamera IP65 wetterfest ist, kann sie Ihr Haus auch bei schlechtem Wetter schützen. So können Sie die Argus 3 2K-Kamera mit der Standhalterung, der Sicherheitshalterung und dem Gurt an verschiedenen Orten aufstellen. Sowohl für die Sicherheit im Innen- als auch im Außenbereich. Das war's mit dem Auspacken der Argus 3 2K. Um zu erfahren, wie man die Kamera einrichtet und installiert, abonnieren Sie bitte unseren Kanal für Updates.